Hallo und herzlich willkommen hier zum allerersten Video Zaubertricks zum Nachmachen für daheim. Der erste Trick, den ich euch hier werde zeigen, ist einer, den ich schon seit Kindsbeinen auf meinen Kollegen gezeigt habe und sie immer wieder verblüfft habe. Ich habe ihn selten, selten mal wirklich aufgelöst. Also ich habe zum Teil Leute über Jahre hinters Licht geführt. Ich werde euch in Zukunft mehrere so einfache Zaubertricks für daheim zeigen und die auch alle auflösen, dass ihr auch ein bisschen eure Kollegen und Familie könnt verblüffen. Das werden alles sehr einfache Tricks sein mit einfachen Mitteln, die man schnell lernen kann, die einfach sind, aber gleich sehr, sehr verblüffend. Ich würde mal sagen, ich wünsche euch viel Spaß hier mit dem ersten Zaubertrick. Heissen tut er das Zauberzündhölzli. Viel Spaß! Na, habt ihr herausgefunden, wie es geht? Ja, ist natürlich ein sehr, sehr einfacher Trick. Aber mir kommt eigentlich, ich war verblüfft in meiner Zauberkarriere, wie viele Leute das nicht geschnallt haben. Ja, ich zeige euch jetzt hier mal die Auflösung, falls du ihn auch nicht entlarvt hast. So, wie du siehst, ist es ganz, ganz ein simpler Trick. Das Zündholz hat natürlich nur einen Punkt auf einer Seite. Hä, wer hat sich das gedacht? Man muss es aber gleich ein bisschen trainieren daheim, weil man muss gleich ein bisschen schnell sein mit den Fingern. Also mache ich nicht einfach einen Punkt auf ein Zündhölzli und gehe zu einem und zeige den, also tue den daheim ein bisschen üben. Ja, und behaltet es für euch, sagt der, was entlarvt hat. Aber ich wünsche euch viel Spass beim Zaubertrick. Nächste Woche wird ein neuer kommen, also ich werde jetzt einmal in der Woche euch ein Zaubertrickli zeigen, zum Nachmachen daheim. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen hoch da und teilt vielleicht mein Video. Oder teilt es nicht, weil sonst könnt ihr den Trick nicht machen, wenn ihr die ganze Schweiz kennt. Also, merci fürs Zuschauen, ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Ciao, ciao, mach's gut. Anulu.